Farben in LibreOffice 5.2 unter Windows 10. Dieses Video zeigt, wie benutzerdefinierte Farben und Farbtabellen angelegt werden. Weitergehende Informationen finden Sie unter Zur schnellen Änderung klicken wir auf eine beliebige Farbe, zum Beispiel Gelb, in der Farbtabelle. Wir sehen dann in den zwei Farbfeldern oberhalb die Farbe. Wir klicken auf Hinzufügen und geben einen neuen Namen, zum Beispiel Mittelgelb, ein. Die neue Farbe wird in der Tabelle am Ende hinzugefügt. Wir klicken die neue Farbe an und tragen einen gewünschten Wert, hier für Blau gleich 127 ein. Nun klicken wir auf Ändern und OK. Wir haben nun eine neue Farbe Mittelgelb angelegt. Alternativ können wir eine Farbe auch visuell auswählen. Dafür wählen wir Auswählen. Nun können wir zunächst eine Grundfarbe auf dem Farbbalken auswählen. Danach können wir irgendwo ins quadratische Farbfeld klicken. Die entsprechende Farbe wird unten links angezeigt. Wenn uns die Farbe gefällt, klicken wir einfach auf OK. Die Farbe wird in der unteren Farbfläche angezeigt. Diese Farbe können wir nun mit auf Hinzufügen klicken und Namenseingabe übernehmen. Wir klicken auf das Symbol Farbtabelle Speichern. Unten kann man einen neuen Dateinamen, zum Beispiel meine Farbtabelle 1, vergeben. Anschließend klicken wir auf Speichern. Nun wird die neue Farbtabelle angezeigt. Dies erkennt man am dargestellten Tabellennamen. Wir können nun die Farben für unsere Zwecke ändern. Wir sehen nun, wie Farben in den Modulen von LibreOffice, im Beispiel Reiter, ausgewählt werden können. Wir öffnen Reiter und schreiben das Wort LibreOffice. Wir markieren das Wort und können über das Symbol Farbe für Hervorhebung, kleiner Pfeil neben dem Symbol, eine Farbpalette und eine Farbe direkt auswählen. Alternativ wählen wir eine benutzerdefinierte Farbe aus. Weitergehende Informationen finden Sie unter